Gina Maria Schumacher, was sie sich von Vater Michael abgeschaut hat. Aktuell modelt Gina Maria für ihre neue Modekollektion und zeigt in einem Post, dass sie offenbar nicht nur das Siegergen ihres Vaters geerbt hat. Sie ist erfolgreiche Westernreiterin, glücklich verlobt und auch ihre zweite Modekollektion mit dem Label Herzensangelegenheit. Wird nicht nur von ihren Fans gefeiert. Man könnte sagen, es läuft gerade bei Gina Maria Schumacher, 27. Die edlen Seidenblusen und das Dreieckstuch sind ab Dezember erhältlich. Die entsprechenden Kampagnenfotos. Für die Gina Maria selbst als Model vor der Kamera stand, dürfen aber schon jetzt bei Instagram bestaunt werden. Glücklich und geerdet wirkt die 27-Jährige auf den Fotos. Ihr ganzer Instagram-Feed ist eine Hommage an Gina Marias Pferde, ihre Hunde und ihre große Leidenschaft, das Westernreiten. Ein Sport, der ihren Ehrgeiz weckt und für den die junge Schumacher alles gibt. Ähnlich wie Michael Schumacher, 55, einst für seinen geliebten Rennsport, dass sie das Siegergen von ihrem Vater geerbt hat. Hat Gina Maria Schumacher in der Vergangenheit immer wieder mit wichtigen Turniersiegen bewiesen. Gina Maria Schumacher folgt den Fußspuren von Vater Michael. Und auch, wenn es große Fußspuren sind, die ihr berühmter Vater als Formel-1-Legende im Profisport hinterlassen hat. So geht Gina Marie ganz unaufgeregt ihren eigenen Weg. Vor zwei Jahren erreichte sie den Status eines NHRA One Million Dollar Riders. Was bedeutet, dass sie mit Preisgeldern bereits mehr als eine Million US-Dollar bei NHRA-Turnieren verdient hat. Self-Made-Millionärin, lange vor ihrem 30. Geburtstag. Ihr aktueller Instagram-Post lässt erahnen, wie die junge Frau das erreicht hat. Don't talk, just act. Don't say, just show. Don't promise, just prove, schreibt Gina Maria. Was übersetzt bedeutet, nicht reden, sondern handeln. Nicht sagen, nur zeigen. Nicht versprechen, nur beweisen. Ein Leitspruch, der genauso auch von ihrem ehrgeizigen und bodenständigen Vater hätte kommen können. Der Apfel fällt eben nicht weit vom Stamm. Auch, wenn er seinen ganz eigenen Weg geht.